Und der was? Ja, jetzt sag ich nicht mehr. Ja, nicht schlecht ausgesehen. Schon? Also wer hat das jetzt gesagt? Der Boogie. Schon, hä? Okay. Boogie. Also was hat er nicht schlecht ausgesehen? Ja, alles, was so bringt. Ich meine, jetzt muss ich überlegen, was sie gemacht haben. Viel ist Es nicht ist auch gewesen, schon ein nicht so bisschen länger her. Gell, das stimmt schon. Es ist schon ein bisschen kurz gewesen, Ja, aber das mit der Kinect habe ich nicht so gut gefunden. ja. Auch wenn ich es nicht brauchen wird. Ja, so wie alle anderen allen auch. Ja. Ich bin froh, dass es neue gibt, wenn es hoffentlich mal neue Games gibt. Vor allem Ego-Shooter. Ja, aber eben Games Der haben sie Steven leider nicht so viel Spielberg. gezeigt. Ja, genau. Wo niemand kennt. Ja, gell. Und was hat der jetzt schon wieder vorgehabt? Er hat bei Halo bei der Geschichte, die sie machen, hat er mitgeholfen. Und das gibt jetzt so eine Fernsehserie, oder? Ja, irgend so etwas habe ich auch gemeint, es gibt irgend so eine Serie. Die haben irgendwie die dummen Macher, Storyschreiber von Halo, haben irgend so eine Serie gemacht, die kein Mensch kennt, wo sie aber hure stolz drauf sind, dass sie angeblich so gut ist. Also so schlecht ist das im Fall nicht gewesen. Ja. Das Forward into Dawn ist doch das, oder? Vielleicht richtig wicked, dass das ein kleines wieder kennt. Ja. Ich weiß nicht. Das ist so ein Film, der bei der Halo-Edition ist dabei war. Whatever, ja. Harte Sache. Ja, aber sie haben leider ein bisschen wenig Games gezeigt, für das, dass es eigentlich Spielkonsole ist, oder? Ja, vor allem Gameplay selber. Ja, das ist jetzt das Problem. Es ist nicht wirklich eine Spielkonsole, es ist eine Wohnzimmerkonsole. Sprich, sie wollen, dass du kein anderes Gerät mehr hast in deinem Wohnzimmer als die Xbox. Xbox ist HDMI-Anschluss 1. Das, was du willst machen, machst du mit dem Teil. Ich sehe, du schaffst in einer PR-Abteilung, hä? Nicht wirklich, ne? Schon nicht, okay, ja. Easy. Ja, wer hat eigentlich von euch die Xbox näher im Wohnzimmer? Nee. Eben niemand. Das ist Also jetzt- keine Sau, hä? Weißt du, in deinem Zimmer hinten kannst du Kinect sowieso nicht brauchen, oder? Ja, Und das glaube ich eben auch. Sprachsteuerung kannst du auf Deutsch sowieso in Güssel rühren und auf Englisch hat eh kein Mensch Bock. Und ich Ja, das meine, habe ich auch es ist gedacht. natürlich schon sehr nützlich, wenn man kann sagen, also wenn jetzt davor es ist einer am Gamen, oder? Ist in sein Zimmer rein, Xbox TV und dann schaut der Fernseher. Du kannst richtig trollen, Mann. Das stimmt. Ja, das ist eine geile Idee, ja, das ist eine Aber geile Idee. dafür, finde ich, sind es eine starke Konkurrenz zu PS. Also die haben ja da mit EA den Deals, die sie am Laufen haben, schon ein bisschen hart für Sony. Wobei, vielleicht ist es auch so, dass das bei Sony dann schon vorhanden wird sein, aber einfach bei Schlecht. Xbox, ja oder nein, einfach bei Xbox noch zwei, drei Features, die keine Sau braucht mehr dabei oder so. Ja, aber haben Die ja was sind jetzt. genug grosse Geldhuren, dass sie das Aber auch auf gell. PS bringen. Und am liebsten auch noch grad auf der Wii und auf, weiss doch auch nicht, auf der Uja auch noch grad. Im Box auch. Was sind es 15 Exklusivtitel für Release, wenn es rauskommt? Oder im ersten Jahr. Ja, im ersten Jahr. Ja, okay. Ja. Aber das ist schon noch viel. Das ist wirklich noch viel. Ja, ich bezweifle, dass das 15 gute Titel werden, wenn sie in einem Jahr mit 15 Quatsch-Titel raushauen. Ich meine, COD schafft es nicht mal alle Jahre gut, Ableger rauszubringen. Schöner Seitenhieb, ja. Jetzt ist es aber einfach so, dass es vielleicht auch so Minigames werden oder so Xbox Live Arcade Zeug. Es hat ja niemand gesagt, dass es Full Price Games werden. Ja, Ja, gut, ja. ein paar haben es ja schon da. Die vier, was ist FIFA, NHL und Ja, so. aber ist es nicht Microsoft Studio exklusiv, die 15 Titel? Mama, Das weiss ich eben Okay. nicht. Mama, ich glaube Mama, es. die sind ja Xbox Only, darum haben sie sich ja auch so geschaut mit dem. Aber ich nehme an, PS wird schon auch mit ihren Exklusivtiteln kommen. Ja, eh. Ja, aber das finde ich ein bisschen eine Scheisssache eigentlich. Die exklusivsten Dinger. Ja, aber was bleibt denn auch noch anderes übrig, Leute für deine Konsole zu begeistern? Was mich ein bisschen überrascht hat, dass sie einen Blu-ray-Player drin hat. Hätte ich nicht gedacht, dass Sony das zulässt. Nein, da können sie ja gar nicht Einspruch erheben. Sie freuen sich, Ja, sie meinst du? bekommen dann, glaube ich, ja für jeden Blu-ray-Player die Lizenz oder so, wo Ja, die das gratis sowieso. bekommen, sie irgendwie 50 Rappen oder weiss doch auch nicht. Darum denken die sich, wenn sich die Xbox gut verkauft, verdienen wir auch noch mit. Meinst du, wenn sie es auch noch verpushen so? Buy the new Xbox along with our PlayStation. Ja. Nein, ich finde, jetzt kann man gespannt sein, wie der PlayStation 4 aussieht. Jetzt haben sie beide aufs gleiche Design gesetzt, das wäre ja auch hure geil. Beide sind viereckige Klötze. Ja. Controller haben sie. Weißt du, jetzt hörst du plötzlich so, PlayStation-Präsentation wird verschoben aus unerklärlichen Gründen. Dann kommt so eine Kartonschachtel. Also, es hat natürlich nicht fies gemeint, ja. Ja, das ist cool. Aber eben, am Controller haben sie eigentlich nichts gemacht, oder? Ist geil, ist cool. Ich habe auch nicht grossartig gesehen. Also zwei Knöpfe, das Back und Start hat ein bisschen anders ausgesehen. Und einfach Und der integrierter Hinterteil. Ja, genau. Ja, da Und kannst du sonst, jetzt nicht mehr auswechseln, oder? Ja. Ja. Und oben dran Das ist auch ist noch schon irgendwie so durchgehend ein bisschen mehr, als bis jetzt war. Also bis jetzt ist ja zwischen den beiden Bumper und Trigger ist noch ein bisschen Platz gehabt und jetzt ist der mehr oder weniger durchgehend. Das Ja, ist stimmt. fast das Gemisch aus dem ersten Controller, was kann bei der Xbox, bei normal und bei 360 irgendwie. Ja. Was, der alte Fett, hä? Ja, es hat mir ausgesehen wie so ein Gemisch. Aha. Aber das finde ich eigentlich eh gut, dass sie nicht zu viel ändern. Weil jetzt gerade der Controller ist ziemlich etwas vom Besten, was es gibt. Ja, finde ich auch. Ausser man hat auch den PlayStation Controller lieber. Ein bisschen leichter wäre geil. Ja. Nein, das ist schon gut. Gut, dann kannst du noch ein bisschen Muskeln trainieren während dem Game. Ja, der fliegt ein bisschen besser, wenn er an die Wand schmeißt. So noch ein kleiner Gruß an Giant in dem Fall. Ja, das ist cool. Ja, und was findet eigentlich so PS3-Front da? Also ich finde es Ja, ja, gell. ehrlich gesagt. Echt? Okay, raus damit. Also einfach hauptsächlich natürlich, dass Microsoft wieder, sagen wir jetzt mal, Activision Geld in den Arsch schiebt. Mein Offensichtlich. Ja. Weil das COD bringt sie jetzt wieder mal zuerst für die Xbox. Zuerst jetzt angefangen mit den Maps, dass die Xbox sie zuerst hat und jetzt kommt es raus, dass die Xbox Game zuerst bekommt. Ah, ohne Witz? Ja, Hast du Und nicht Das so habe ich gar geil. nicht so geschnallt. Das habe ich auch Ah, nicht gehört. Glied aus. Gell? Ja, darum sind wir jetzt noch das einmal finde ich kurz einfach kurz zusammengekommen. Ja. miserabel. Also, Ja. ja. Es ist ein bisschen eine Vernachlässigung, aber ja. Weißt Also, du, darf ich sie auch müssen etwas sagen? unglaublich viel Geld gezahlt haben, ja sicher. Nur mal kurz einen kurzen Eindruck von dem, was ich gesehen habe von der Präsentation. Ich habe nicht die ganze gesehen, ich habe nur ab der Hälfte gesehen, leider. Aber ganz ehrlich, ich habe ja die Präsentation von Sony schon ein bisschen angeschissen gefunden. Und die jetzt auch von Microsoft habe ich irgendwie noch mehr angeschissen gefunden, sorry. Achtung, Hater-Alarm. Nein. Ich werde mir sie kaufen, ganz sicher. Aber gleich, es ist schon rein der Schluss. Es ist nichts gesagt worden, jetzt ist Ohne man fertig, ist einfach der Trailer gekommen, nachher bumm, noch steht er, wie jetzt. Und dort die Sprecher haben sich ja zum Teil gar nicht verabschiedet. Nein, eben, es ist Ja, sehr unfreundlich ist der Microsoft, hä? Sehr, sehr unfreundlich. Ah, das hat etwas. Was haben sie denn gehabt wegen Xbox Live? Das wird schon immer noch kostenpflichtig sein, oder? Ja, Ja. Ich Weil hab es gesagt, jetzt mittlerweile 300'000 Server. Mhm, das habe ich gehört gehabt. Haben sie eigentlich irgendetwas gesagt gehabt über das Gerücht von wegen Dauer online sein? Ja, nein, ich glaube nicht. Nein, nicht gesagt, gehabt, aber ich denke, das wird schon kommen. Haben sie nicht Nein, gesagt, es wird hä? aber nicht Ich kommen. glaube nicht. Ja. Nein. Also irgendwie habe ich es jetzt auch mal erst gerade gelesen. Ich weiß nicht, ob sie etwas dazu gesagt haben, aber es wird so sein, dass man auch offline das Teil kann brauchen kann. Ja. Also ich habe es auf 20 Minuten gelesen. Ich weiß nicht, das ist nicht so zuverlässig, aber Oh, das Das stimmt. ist die beste Da wirst Quelle für so du Sachen. Ja, das Die sind jetzt noch gerade vor Ort und testen es, oder? Ist das der Beitrag? Ja. Ja, voll. Yeah. Du wirst wahrscheinlich einfach das Internet brauchen, um das Game aktivieren oder so. Aber schon. Ja, aber das können ja die Entwickler selber bestimmen. Ich meine, Ubisoft macht das ja eigentlich schon bei jedem Game. Weißt du, ist eigentlich noch interessant, dass das, was sie eigentlich machen, dass du Spiel nur kannst nutzen und nicht mehr kannst weiterverkaufen, ist eigentlich laut Schweizer Gesetz gar nicht erlaubt. Ja, nur Ist da, nicht wahr. wenn du Alles, das was- dumm tust, verkaufen sie es dann in der Schweiz nicht mehr. Ja, ich meine nur, weil alles, was du kaufst, hast du das Recht zum Weiterverkaufen wieder. Gut, sie machen ja das dann mit diesen 5 Franken Ding, die du dann musst zahlen, damit du dann irgendwie online kommst oder weißt, irgendetwas kannst du ja Ich schon denke spielen. auch. Ja. Aber Das einfach wird nur so sein. eingeschränkt. Gut, auf dem PC ist das schon lange so, es wird sich auch bei der Xbox und bei der PS einpendeln irgendwie. Ja, was jetzt, dass wir schon online sind? Nein, einfach, dass auch die Games nicht kannst weitergeben. Ach so, ja. Ich meine, wenn du schaust, probier mal irgendein EA oder Ubisoft Game weiterzugeben, hast du keine Chance. Ja, das ist schon natürlich. Und ich Gut, denke, es wird auch so sein, dass man immer mehr so auf die physischen Games wird verzichten, weil es auch auf dem PC schon der Fall ist. Ich meine, ladest dir das Game auf die Gabe, gehst selten in den Laden eins kaufen. Nein, Hast du das so einen stimmt nicht Downloader? unbedingt. Ja, weißt du, du kannst ja jetzt schon eigentlich Games abladen für die Xbox, wenn man das will. Aber ältere. Ich denke das. Hä? Meist nur solche, die schon ein paar Monate alt sind. Nein, es ist eben das Problem, du kannst nur teilweise so Xbox Spezialtitel abladen. Also irgendein FIFA oder so kannst du nicht, weil das von EA ist. Weil EA ja Hurensöhne sind mit Origin und so. Aber Nein, sagen wir zur Sache. Sonst denke ich schon, dass es vielleicht dann wieder mehr Downloads wird geben. Ausser es Ja, ist es so ist wie eigentlich jetzt, auch wo noch fürs Black Ops immer noch 180 Steine zahlst. Also fürs Black Ops 1 wohlgemerkt. Oder mehrere kaufst. Gut, das ist sicher irgendein Fehler, Mann. Ich meine, wenn sie das so wie bei Steam würden machen, würden sie viel mehr so ein bisschen coole Angebote machen. Obwohl, dass sie jetzt auch schon ein bisschen mit dem haben angefangen. Jawohl. Was mich noch cool dünkt, ist das Multitasking-Zeug, dass man dann so Fenster in Fenster kann machen und die Frage ist, wie oft dass man es dann nutzt, aber Ja. Gut, Ja, was das ich mich ist freue, ist Skype. Ja, voll. Vor allem, dass man dann so mehrere miteinander kann konferenzen. Also sonst auch, ich meine, Xbox Live Party Chat, 8 Leute ist einfach zu wenig. Sind die froh, haben die so etwas? Ja gut, das kommt jetzt eh auch bei PS4. Ja, das Gut, haben sie auch schon seit einem Jahr angekündigt auf der PS3, der Cross-Chat, aber der ist nie gekommen. Ja. Xbox One Games jetzt schon auf Alcom. Ja, das ist normal. Alcom ist das Beste, weißt du. Yeah. Ich weiss. Ja, aber bei dem Skype frage ich mich einfach, wo wenn du auf dem PC eine Konferenz machst mit mehr als 5 Leuten, fängt sie eh auch schon an verlegen. Und wie das auf der Xbox aussieht, weiss ich auch nicht. Und du hast Gut, da die haben angepriesen von 300'000 Server. Ja, aber gleich. Irgendwo wird das ja gehostet. Ich nehme an, das wird wieder auf einer Konsole gehostet, weißt du, wo der Rest darf angehängt sein. Gut, aber Kolosso, ganz ehrlich, Skype läuft bei mir auf der PS Vita wesentlich stabiler als auf dem PC. Ja, da kann ich Das find ich auch schon schräg. Das ist Gut, vielleicht hast du schon eine abgespeckte Version drauf, ich weiss nicht. Sie ist ein bisschen abgespeckt, du kannst nicht schreiben, aber halt telefonieren, da habe ich nie ein Problem gehabt, aber auf dem PC hast du andauernd wieder Unterbrüche und so, das ist ein bisschen Das ist schräg. Die sind einfach die Vita am Pushen. Was? Nein! Hör doch mal auf, immer. Der Einzige, der spielt, und sucht noch ein paar Kollegen und im Online-Game. Oh, ich bin so allein, Hilfe. Nein, jetzt kommen jetzt scheint's gute Games auf die Vita, so wie das Killzone und so. Ja, ist gut. Sehr begeistert. Noch nie da gewesen. Ja, wirklich, wirklich. Aber die neue Engine von Call of Duty ist auch der Wahnsinn. Jetzt siehst du jedes Hörli im Online-Modus. Gell. Ja, natürlich. Da steht der Tarzberg nachher und siehst, oh, wir stehen Tarzberg. Schau doch. Ja, vor allem siehst du Arm und Beine ja sowieso nicht. Und der Hund mit dem Headset. Ja, da ist Genau. Ja, voll. Auf dem Rücken. Nein, ich will nicht sagen, es wird sicher gut. Gell. Also die grösste Neuerung am neuen Call of Duty ist eigentlich der Hunger, oder? Ja. Kann man das Und so Fisch, sagen? die wegschwimmen, wenn der Oh, kommt. das stimmt, ja, voll. Das Und wir ist können auch über sehr- Mühlen gumpen. Ja, und natürlich, wenn Oh, man das zu ist den aber Mauern geil. kommt mit Vollgas und der macht so Tag und dann läufst du über die Mauern. Das ist ein richtig krasses Special Effect. Geil Und wäre, wenn random auf die Fresse würdest fallen. Eines von 10 Mal würdest du dich einfach über die Mauer drüber hauen. Aber das würde ich jetzt wirklich noch geil finden. Schon, hä? Um Das die würde ich Ecke echt lernen geil finde ich auch finden. noch geil. Dass du um die Ecke ein bisschen vorne schauen kannst. Ja, aber auf dem PC kannst du das schon, oder nicht? Wie Eben, ist das ja. gewesen? Das ist nichts Doch. Neues. Du auf Aha. der Xbox schon. Das machst du eh nie. Ausser Ja, dem, was der hinter dem natürlich auch Ecken hockt und so rausspienzelt, gell? Ja. Blitz zum Beispiel. Ja, voll. Aber wer hat gefragt, ob es auf der Xbox 360 ist? Ja, anscheinend ist es glaube ich gewesen, okay. Ja. Ja, Ja, eh du wird kannst es sein, ja oder? vorbestellen, oder? Ja, Du so musst es auf, ist ja, eben, ich bin jetzt gerade alt Ja, aber das und machen sie auf aber jeden Fall schon. präventiv im Fall mit dem Vorbestellen, weißt du, das machen sie. Oder meinst du, sie haben schon die Bestätigung, dass es gibt? Ja. Ich denke schon, weil Weiss du nicht. kannst Aha. doch nicht Leute verlangen, Gut, dass das hat auch etwas. Ja, Malcolm. Ja. Malcolm meinst du? Die haben keine Bestätigungen, noch nicht. Ja, Ah, okay. Weiss noch nicht. Sie tun es einfach drinnen, wenn unten dran ist, steht da ganz klar, es kann sich noch alles ändern. Die sind einfach mal vorbereitet, weißt du. Sogenannter Leerverkauf. Was ja neu ist bei den neuen Konsolen, es ist nicht kompatibel mit den alten Games, mit denen von der 360. Wieso schießt du deine 360 nirgends weg, wenn die neue rauskommt? Schöne Frage, Cletus. Weiß nicht, vielleicht. Ganz gut. Nein, easy, ja, danke vielmals. Eben, es ist ja, ich weiß nicht. Ich habe das noch nicht häufiger wirklich als Problem gesehen. Mit der Abwärtskompatibilität. Bis in einem Jahr kannst du dann emulieren auf dem PC. So wie es Donkey Kong. Ja. Was, du spielst das nicht auf der N64? Ich habe es probiert mit der HDPVR aufnehmen. Die Qualität ist einfach so unter jeder Scheiße. Ja. Das wäre original gewesen. Das ist nämlich- Aber ich habe das Original. Original Es ist nicht so, dass ich da nur Raubkopie spiele. Ja. Schon, aber nicht nur. Ja, schon auch. Aber ja, nein, das ist gut, ja. Also natürlich überhaupt nicht. Nein, also ja. Ja. Bitte verhafte mich nicht, nein! Jetzt, eben, Aha. ich habe nicht die ganze Präsentation gesehen, aber etwas, was mich auch noch Wunder nimmt, ich weiß nicht, hardware-technisch und software-technisch, wie viel das erzählt haben, aber jetzt zum Beispiel gibt es bei der Xbox One dann auch so eine Funktion wie bei der PS4, dass du kannst gerade das Spiel aufnehmen. Ja. So etwas. Gibt's auch, ja. Haben sie es auch? Der hat es gezeigt gehabt und dann kannst du wieder die Cloud aufladen und ja. Das ja. ist Cloud, das ist Cloud. Ja, aber ich weiß nicht. Nein. Nein. Das ist nämlich schon Das wäre eine noch ein gute Idee. cooler Aspekt, wenn es gut funktioniert. Ja, also ich, wenn sie es wirklich gut durchsetzen, freue ich mich drauf. Dass ich die ganzen Aufnahmen gerade herstelle und dann alle pleite. Schon hart, ja. Ja, ich hoffe einfach, dass man auch nicht limitiert ist und irgendwie nur eben eine Viertelstunde kann aufnehmen oder so. Obwohl das sicher auch schon wird länger, aber. Ich denke, es wird auch so sein, glaube ich. Und sonst Nachher musst du musst du zahlen. zahlen. Ja, genau. Ja, genau, pro Minute. Dann. Gut, es hat ja 500 Giga HD, da wird jetzt schon ein bisschen etwas Platz haben. Du, Raffi, bist du Ja, noch das nicht bin ich aber Füße? froh. Hälfte nimmt das Betriebssystem schon weg, weißt Gell. Es sind nämlich drei Betriebssysteme drauf. Eines ist Xbox, eines ist Windows und eines ist eins, wo die zwei zusammen oder reden, oder? Ja, kurz gesagt Windows 8. Aber genau. Wobei, es wird sicher länger. Vor allem ist es ja hure schnell. Mit dem haben sie ein bisschen blufft und auch ein bisschen der Wii U eigentlich fertig gemacht. Und der braucht ja zum Umschalten von so Kanälen und so aber Ewigkeiten. Ja, und die jetzt Wii- haben sie da. Hm? Nein, red weiter, ist gut. Ja, aber sie haben das jetzt schon noch recht hervorgehoben. Und die Wii U macht sich selber fertig. Schon ein bisschen, gell? Ich prophezei langsam, Nintendo geht mit der Wii U unter. Hat Nintendo nicht Gameplays Ja, das ist gelöscht ja- oder Let's Plays gelöscht von YouTube? Weil Ja. keine Ahnung wieso. Also, Keine eine Ahnung. Gratis-Werbung wollen. Doch, und sie davon. Nochmal, das habe ich beim Nerdcube, habe ich das auch gehört, er wollte irgendwie ein Let's Play machen von einem Nintendo-Game, dann haben sie es gelöscht und dann habe ich gesagt, ja, wenn ihr keine Gratis-Werbung wollt, selber schuld. Aber es macht doch keinen Sinn, weil sie verschenken ja Wii U-Konsolen an Let's Player und die müssen dann Let's Plays machen für ihre Videos. Ich meine, der Zombie zum Beispiel hat seine Konsole geschenkt bekommen von Nintendo, genau, dass er soll Videos machen. Wow. Ja, voll. Ja, und im gleichen Atemzug löschen sie Videos, Let's Plays von ihnen, das ist ein bisschen schräg. Ja, einerseits verstehe ich es zwar, ich meine, wenn einer das ganze Game durchgamet, aus dem Grund haben wir auch schon mal ein Spiel nicht gekauft, weil ich dachte, ja, das ist nur Singleplayer und so sehe ich es meist auch, aber wenn es nur antestet, das interessiert mich dann noch, wie die Anfang, so die ersten 20 Minuten sind, der erste Eindruck. Oh, das zwingt dich schlussendlich keins, um das Ganze zu schauen. Ja, aber du kaufst dir eher nicht, würde ich sagen, wenn du das Ganze sowieso kannst anschauen. Ja, das ist Es alles gibt, glaube ich, schon die unterschiedlich. Screech, weißt Ja, das gibt sicher auch, logisch. Ja. du. Ja, aber Also das vor hat allem sich dann, die, jetzt kann ich ja schon die ganze Story, für was soll ich selber noch spielen oder so. Ja, vor allem, wenn man nicht gerade so noch nicht so viel verdient, ja. Ja, genau. Das sind auch eben die, die dort die Xbox im Wohnzimmer haben. Ja, aber nein, da kann doch Nintendo froh sein. Dann tun sie es anstatt illegal abladen, schauen sie es an, sehen, es gefällt mir nicht. Ich nehme es gar nicht. Ja. Nein, sie sollen jetzt mal dann noch ein paar coole Games bringen. Ja, hast du mal geschaut, was rauskommt? Sorry. Oh. Ja, eben, mich ich mal kommt's ein neues heulen. Mario. Ich Ich bereue es unterdessen so. Ja. Das ist. Ja. Ja, das ist ein Herzstatement, das wir da jetzt noch gerade müssen hören. Gut, ich lege immer noch die Hoffnung in Zelda. Wenn es dann kommt. Wenn es dann kommt. Wobei eben, wenn man jetzt überlegt, dass eigentlich die Wii U auch die neueste ist, die jetzt noch Nintendo am Start hat und wie jetzt der grafische Sprung noch einmal krasser ist eben schon noch Brief, weil jetzt sind sie ja effektiv eins hinten drin. Ja gut, das sind sie mit der Wii auch schon gewesen. Ja. Eben, ja, sie sind immer hinten drin. Ja, gut eben, sind wir da noch ein bisschen abgedriftet. Wie immer. Also eins ist klar, die Xbox wird besser als die Wii U. Ja, das kann man schon so sagen. Genau. Ich würde sogar die Steambox und du ja besser als die Wii U. Gell, ja, ist gut möglich. Hast du jetzt eigentlich die Ouya, oder? Ah nein, du hast gar nicht die Ouya bestellt, oder? Ist schon draussen, noch nicht, oder? Nein. No, okay. Ja, ist, glaube ich, jetzt fertig, oder? Mhm. Aber irgendein paar haben schon eine bekommen, oder? Das ist gut möglich. Die, die bei Kickstarter oder so mitfinanziert, ja. Okay, ja. Ja. Aber es sollte ja noch dieses Jahr rauskommen, genau. Möchtest du auch noch schnell etwas sagen, Janci? Wolltest du dir zu Weihnachten wünschen, oder wie hast du gedacht, machst du das? Ja. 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 Mach einen Spendenaufruf. Die kommt ja zum Glück dann raus, wenn ich schon am Arbeiten bin. Mhm. Kann ich mir endlich auch etwas leisten. Ja, ah, das ist nice, ja. Okay. Was ich noch schnell fragen darf, Mhm. werdet ihr euch die gerade kaufen oder werdet ihr warten? Auf was? Ja, der Koloss hat ja, oder ich glaube auch, dass ihr es noch nicht gerade am Anfang kaufen werdet. Ja, das macht keinen Sinn, weil wenn ich schaue, die Xbox 360 ist noch die erste Version und die ist relativ krüppel. Und ich denke, ja, sie hat kein HDMI und sie hat Ring of Death gefahren und Die läuft auch und sie ist noch. laut wie ein Neger und Neger darf ich nicht sagen, scheiße. Und wenn das Teil läuft, brauchst du keine Heizung mehr. Also, du kannst in jeden Raum vom Haus kannst eine Xbox stellen, kommt günstiger, sparst Öl, ist super. Verbrauchsneutral. Aber ja, und dann wartest du, bis eine neuere, modernere Version rauskommt, oder wie darf ich das jetzt verstehen? Ja, genau. Aber bis dann Ich sind warte auch... nur, bis der Preis runtergeht. Ja, aber bis dann kannst du so warten. Bis dann sind auch bessere Games draussen. Und aber dann hast, die erste Konsole ist eh immer verpackt wie ein Scheiß. Ja. Dann wartest du auf die zweite Auflage und dann klappt es schon. Und die kommt dann irgendein Jahr später? Nein, nicht. Bei der Xbox 360 kommt es auch relativ schnell aus dem Boden rausgekommen, glaube ich, oder nicht? Mhm. Bei der Xbox 360 hast du noch können Geld zurückholen am Anfang, weil sie es teuer verkauft haben. Echt? Hast du das nie mitbekommen? Nein, ich glaube, von dem habe ich leider nicht profitiert. Die Xbox 360, die ist so teuer verkauft worden, wo 2 Wochen nach dem Verkaufsstart hat Microsoft gesagt, gut, jeder, der jetzt schon eine gekauft hat, kann ein bisschen Geld zurückholen, weil es einfach zu teuer ist. Okay. Das habe ich recht lustig gefunden. Also ist das jetzt wirklich passiert oder ist das so ihr Das ist Sony wirklich passiert. Fantasie? Nein, Okay. das ist wirklich passiert. Ja. Der Kollege ist im Manor Geld holen. Also der ist dort nicht eingebrochen, hä? Nein. Das ist geil. Also ja. Mhm. Und wie teuer wird das Teil eigentlich so? Du hast ja nichts gesagt, hä? Ja, das Ich denke, etwa 800 Stutz wird schon kosten. Ich glaube auch zwischen 800 oder vielleicht so 600, 800 irgendetwas. Ich meine, Weil, so viel. du musst ihre Server Aber jetzt nicht mal zahlen. etwas geheißen, dass deine PS4 teurer ist als Xbox. Ja, PS ist generell Das ein hat bisschen sich teurer als wahrscheinlich- Xbox, wenn es mich nicht täuscht. Ja, aber das können sie jetzt eigentlich nicht mehr wirklich, soll ich sagen, so verkaufen, weil sie über PS3 können sagen, wegen Blu-ray-Player oder so. Da. Also PS4 hat jetzt nicht wirklich mehr. Das Einzige, ja, ich glaub, was sind gleich etwa. Mhm. Das Einzige, was Sony einfach Geld reingebuttert hat die letzten 2-3 Jahre, ist bei der Halbleitertechnik haben sie ein bisschen umgebastelt. Mhm. Sie haben die ein bisschen verbessert für PS4. Ja. Das ist das Einzige. Dass sie am Schluss vielleicht ein bisschen leistungsfähiger ist, ja. Richtig, ja. Aber sonst haben sie eigentlich Standardkomponenten drin, die nicht so viel sollten kosten. Mhm. Ja. Also ich hoffe schon, dass es nicht über 600 Steine wird sein, muss ich ganz ehrlich sagen. Mhm. Ja, ich denke, da wird es schwierig. Umso besser. Aha. Weil, mit der Kinect-Kamera und all dem Scheiß. Ja, die das ist brauche ich schon eh nicht, weißt du? Ja, aber die kommst du sowieso dazu über. Kannst schauen, Hast- das Teil kommst du nicht ohne Kinect-Kamera über. Stimmt. Eigentlich hätten sie es irgendwie sollen einbauen oder so. Ja, das habe ich auch. Ja, dann musst du Ja. das halt eben auf den Tisch aufstellen, die Aber ganze dann hast du die Kiste. Xbox, kannst du nicht irgendwie Ja, das verstecken stimmt oder so, auch das wieder, ist ja. nicht so schlau. Ja, wieso sollst du die verstecken? So ein Prachtstückchen. Ja, weisst du nicht. Ein Stück, ja. Ja, gell. Vielleicht, wenn du in einer gefährlichen Angst vor Nachbarschaft Einbrechen. wohnst. Ich meine, wenn du neben ab Neu wohnst und du hast die Xbox und der nicht. Ja, dann kann es schnell gehen, meinst du? Ja. Ich weiss Nein, nicht, das- wir wohnen nicht. Ja, Scheiße, schon mal. Ich zügle Ja, grad schon schnell in den Angst. Block durch. Ne? Ja. Das findest du mich nicht. Ja. Mal, aber eben. Und da das Call of Duty, sie haben, ich weiß nicht, ob euch das ist aufgefallen, aber da haben sie ja noch kurz erwähnt, dass es mit 60 Bildern pro Sekunde wieder läuft. Hat gesagt. Das garantiert eben schon noch ein flüssiges Gameplay, wenn das Lag Also, nicht das Problem Ich bin wird. das positiv überrascht. Aha, ja. Keine Ahnung, wieso. Wegen der Fische, oder was? Wegen der Haare einfach. Genau. Mhm, oder Also das der Haar, ja. Mund muss natürlich schon scharf sein, oder? Also, I love fishies. Über Gesichter und so, das hat mich zwar auch wirklich überrascht, es hat mir nicht schlecht ausgesehen, aber er ist halt Ja, alles aber ich so würde dem Game Footage Cutscenes-mässig, ja. Haben wir mal auf YouTube bei Xbox das Video geschaut wegen dem neuen Call of Duty und dort mal Kommentare gelesen? Nee. Also das Game wird wieder ein riesen Hit, weil wenn Kommentare lesest, haben die jensten Leute jetzt schon geschrieben, das ist das beste Call of Duty ever. Was, wegen dem Ja, das ist Trailer oder was? Nur wegen dem Trailer, ja. Mit der Maske. Ja. Ja, sorry, Nein, ich der. meine, Fisch und Haar kannst du einfach nicht schlagen. Ja, also. Finde ich auch wirklich. Und wenn du Endlich kannst bringt's mal jemand, säckeln, Mann. Koloss, wenn Fisch und Haar willst haben, dann kommst du zu mir. Haha. Nicht Hamster und Schlange. Du, kleiner Danke. Schade. Das ist gut, ja. Wenn jemand anderes dem möchte nachkommen, das ist der Link vom Screech noch in der Beschreibung. Nein. Das ist jetzt eigentlich da aus Ja, dem Ein Tag bei Cletus Besuch Gewinnspielpreis geworden. Ja, das hat Rausgegeben worden. stattgefunden, ja, voll. Ja, cool, sehr. Mhm. Ja, der Dave und der Mr. Black Commander sind da gewesen, ja. Wir haben sogar ein Kommentar gemacht. Nicht. Eben, ja. Du schaust wieder die Videos nicht. Ja, wegen einem Ja, immer sorry, rumgeschlagen ich bin letzte Zeit recht von weg gewesen. Das ist schon lange Echt? her. Wieso Ja, denn das? das ist cool. Was ich aber gesehen habe, ist, dass der Cletus sich die Oculus Rift holt, wo mir ja der Screech auch schon davor erzählt hat, dass er sich die bestellt Ja, 100%. hat. Und, Das ist geil, das nimmt mich das wird verdammt sicher lustig. Ich König, meine, es gibt ja. auch schon Videos im Internet. Gell? Dann komme ich mal zu dir. Ja, dann das muss ich, kann dann ich gehen wir machen. noch zum Screech auf Appi. Ja, dann tun wir da. Oh, das ist schon Ah, chillig, ja. okay. Dann tun wir hier die Achterbahn-Applikation oder das Game laufen und schauen, wer es am längsten aushält, ohne zu kotzen. Ja, Rollercoaster Tycoon. Ja, genau. Ja. Nein, es ist schon noch abgefahren. Eben, wenn man die Leute sieht, die es mal ausprobiert haben, hier noch so als Randnotiz, die sind eigentlich alle schwer begeistert. Also, es ist wahrscheinlich einfach die Zukunft vom Gaming. Mehr kannst du nicht dazu sagen bis jetzt. Mhm. Ja, aber eben, es Bin ist mir schon ein nicht so bisschen komisch, dass niemand von eben Nintendo, Microsoft oder Sony auch schon ein bisschen in die Richtung wirklich probiert hat. Ja, den hat's ja haben sie früher schon mal gegeben. Ja, mit sie dem schon? was Virtual Boy oder was? Ja, genau. Ja, Das war und das hat keine Nein, Sau. nein. Ihr Was habt wieder, denn? ihr habt wieder Achtung keine jetzt. Ahnung, man merkt's wieder. Hä? Bitte belehr uns. Da ist wieder, weißt du, Jungs, Sony. Hä? Was Bitches. kommt jetzt? Sony hat für PlayStation 1 so eine Virtual Reality Brille draussen gehabt, aber nur in Japan. Die ist bei uns leider nie erhältlich gewesen. Dort hast du auch können Virtual Reality umschauen. Sicher da. sehr erfolgreich gewesen, ja. Nein, darum ist sie ja nie gekommen. Aber sie Etwa. haben sie gehabt. Aha, ja, okay, gut. Nein, sicher. Das Oculus ist sicher nicht das erste Gerät, das die Idee hat, aber es ist scheinbar die erste, die eben Billig auch ein ist. bisschen unsitzt. Ja, genau, ja. Cool ist ja, Billig das ist ist ja schon. ein Typ, der einfach das Gefühl hat, das muss etwas auf dem Markt, wo erschwinglich ist für die Leute und gut ist für die Leute, und hat angefangen zu basteln. Also wenn das richtig geil wird, ist sicher gut. Gell. Dann wirst du dann richtig durchdrehen in diesen virtuellen Frage, wie viele Welten. Games kompatibel sein werden mit dem Teil. Es ist einfach so, dass für die 300 Steine fürs Development Kit, das kann sich noch eine Menge Firma leisten, weißt du? Und Das scheint stimmt sie schon schon. relativ viel jetzt so ein bisschen etwas am Ausprobieren und am Entwickeln. Ja, kann gespannt Also, sein. Es gibt schon Minecraft-Versionen dafür. Ohne Witz? Und WoW ist auch schon Oculus Rift tauglich gemacht worden, aber ist noch nicht so perfekt mit dem Chat und alles. Aber es funktioniert. Half-Life ja auch. Dann Ja, Team ich denke, Fortress, Doom 3. Genau. Das könnte auch noch ein Problem sein, weil ich meine, teilweise ist ja 3D-Portierungen, die einfach himmelgrusig sind. Genau. Und ob das dann mit Oculus Rift ähnlich wird sein, dass sie einfach sagen, wir haben das Game, es ist eigentlich nicht Oculus Rift, denkt wir machen es jetzt so schnell. Ja, das merkt man auch schon, ja. Wann Kurz kommst du noch- das Teil über? Also Noch nicht eben, bekannt. im August gibt es noch eine Lieferung von dem Entwicklungskit, wo noch nicht so gut ist, und dann auch nächstes Jahr auch die Version für den Markt. Also ich ziehe mir sie sicher. Muss ich ja. Ja, eben, nur noch ganz kurz. Sie haben ja dann im August 2012 haben sie auf Kickstarter hier 250'000 Steine für das wollen sammeln. Und am Schluss haben sie 2,5 Millionen gehabt. Oh, nicht schlecht. Schon noch, es zeigt eben auch, dass es doch relativ interessant könnte sein. Ja, so etwas soll Xbox mal bringen. Aber Kinect ist auch cool, das ist schon auch cool. Ja, der iToy Nachmacher. Das habe jetzt nicht ich gesagt. Das habe nicht ich gesagt. Aber iToy ist wirklich cool gewesen. Das ist mal iToy von der Xbox hergekommen. Das ist genial gewesen. Yeah. Aber irgendwie hat man sich in den 80er Jahren so die Zukunft vorgestellt, dass man eben so in der Luft kann rumfuchteln kann. Und ich kann mich Jetzt noch ist es nicht so. damit anfreunden, dass ich fürs Fenster zu schließen so muss zusammenziehen. Hey. Da drücke ich einfach einen Knopf, weißt du? Ja, das Du ist ein kannst bisschen sicher sagen, Xbox Close, oder? Ja, genau. Xbox Fuck you, dann. Explodiert. Besser als Xbox Go Home. Ja, genau, da habe ich auch geil gefunden. Verpiss dich. Nein. Aber ja, es wird sicher spaßig, vor allem dort miteinander reinschnurren. Das ist wirklich geil. Hey. Wobei, In so Raum wie ich es reinkommen, verstanden ja. habe, musst du zuerst die Stimme registrieren. Ja, das kannst du auch schon machen. Das heisst, das ist Kollege, kann da nicht mit der Xbox reden. Das ist echt. Und wenn du krank bist. Ja, Ja, gell? gell. Da kannst du nicht spielen. Wobei, was PlayStation natürlich voraus hat, ist, dass der jemand anderes für dich kann zocken kann. Kommt mir jetzt Wie? gerade in den Sinn. Dort kann man ja dann bei der PS4 irgendwie einem Kollegen online die Steuerung von seinem Spiel übergeben, wenn man selber nicht weiterkommt oder so. Ja. Und er sieht auch, was du siehst, und kann irgendwie dein Game kontrollieren. Voll easy. Die Leute ist schnell irgend so einem Farico oder so. Ja, genau. Also bei der Wesen die zocken. Der wird sicher auch nachher gerade sofort herkommen und Wobei, viel zwar Farico haben wir letztes Mal auseinandergenommen, S&D, also von dem her. Ja. Yeah. Ich sehe, es wird schon wieder ein bisschen spät, hä? Yeah. Nein, Wow. morgen frei. Schon? Ah, das ist nicht schlecht, hä? Ja, geht schon schick, oder? Ja, ich war frei. Pussy. Aha. Ja, das Ja, was? Hey, ist eigentlich gut gewesen? Oder möchtest du jetzt gar nichts drüber sagen? Leipzig. Ja, Es war der Wahnsinn gewesen. durchgedreht, hä? Es war der Wahnsinn gewesen. Ja, das ist schon cool. Ich habe 4,5 Bands gesehen von 240. Immerhin 4,5. Das ist mit der halben. Aha, da habe ich müssen schiessen und bin gegangen. Ja. Ah, das ist immer schön. Ja. Schön. Ja, sauber, ja. Hey, man muss Sachen beim Namen nennen. Ja, sorry. Wir sind ja unter Mannen, Ja, genau, das stimmt. mehr oder weniger. Nein, das wird schon so sein, ja. Ja, nice. Und dann so zurückgefahren und so, ist nicht stressig gewesen. Ah, Stau haben wir ein bisschen gehabt, also Schon, 3 aber ja. Stündchen. Ah, das ist jetzt ja heute, jetzt bist du erst gerade heimgekommen. Ja, ich habe, als ich dir geschrieben habe, bin ich auch nicht daheim gewesen. Ich bin auf dem Heimweg gewesen, ich bin jetzt heimgekommen, Xbox angerufen, angelassen, Livestream geschaut. Ja. Und Wow. ja, ich sollte noch duschen und auspacken Easy, und ja. all Blödsinn eigentlich. Aber ja. Chillen, ja. Die Eis. Nein, das ist cool, ja. Ja, der hat viel Vergnügen und so beim Duschen. Mhm, ich freue mich. Ja, das glaube ich. Und ja, eben, das wäre sonst der Crowncast gewesen, hä? Für die, die es noch nicht geschnallt haben. Und ja, Ganz merci dem Boogie und dem Janschi und dem Colosso und dem Rapnaui und dem Screech und dem Trooper. Und Quites. Danke. Und ja. Bitte. Zum nächsten Mal. Schön gewesen. Ciao. Ciao zusammen. Ciao. Ade. Ciao, ciao.